Ja, heute ist eine Veranstaltung für die Künstler oder zur Künstlervereinigung Die Kugel. Kannst du dazu kurz was sagen, die Intention? Weil viele Magdeburger kennen, glaube ich, auch Die Kugel nicht. Wer das war und ja, was ist die Idee? Ja, schade, dass viele Magdeburger Die Kugel nicht kennen oder nicht mehr kennen. Die Kugel war eine expressionistische Künstlervereinigung, die vor genau 90 Jahren im Umfeld dieses Hauses hier, der ehemaligen Kunstschule, gegründet wurde. Und das waren Künstler aus allen Bereichen der Kunst, Maler, bildende Künstler insgesamt, Komponisten, Schreiber, Autoren, Dichter. Und die haben sich getroffen und haben in dieser doch sehr gärenden Zeit nach dem Ersten Weltkrieg versucht, eine neue Beziehung zur Kunst, zur Gesellschaft, zum Leben aufzumachen, aufzubauen, zu reflektieren, was eigentlich los ist, was notwendig ist, was gesellschaftliche Veränderungen betrifft. Sie haben einen Gestaltungswillen artikuliert, der unwahrscheinlich innovativ war. Und wir wollen ja als Forum Gestaltung ganz einfach an diese Zeit erinnern, wie wir insgesamt ja auch an die Kunstschule in Magdeburg immer wieder erinnern. Es ist ganz wichtig, dass das ins urbane Bewusstsein zurückgeholt wird, was da verloren ging mit der Schließung 63. Und jetzt genau 90 Jahre nach Gründung der Kugel haben wir in diesem Jahr mehrere Veranstaltungen gemacht. Und heute erinnern wir mit drei Schauspielern und zwei Musikern an die Lesungen, an die Vorträge, die hier in der Kugel, also von der Künstlervereinigung Die Kugel, veranstaltet wurden. Das sind expressionistische Texte, die sehr expressiv sind, sehr vielschichtig die Gesellschaft reflektieren. Eine große Zivilisationskritik, eine Antikriegshaltung demonstrieren. Also sehr vielseitig, sehr vielschichtig sind. Gibt es da einen Gedanken, der bis in die heutige Zeit reinragt, den man vielleicht weitertragen müsste? Ja, ich glaube, also eine Antikriegshaltung sollte man nie aufgeben. Je nachdem, ob man nur hundertprozentiger Pazifist ist oder meint, man müsse auch heute noch Kriegshandlungen zulassen, wenn sie irgendwelchen Zielen dient, die der Menschheit dienen. Ich bin da im Zweifel, auf alle Fälle haben die Leute Krieg erlebt. Und je schwächer die Erlebnisse vom Krieg sind, umso wichtiger sind, glaube ich, Erinnerungen an den Krieg, um Generationen davon abzuhalten, Krieg als Mittel der Politik zu sehen heute. Das ist ein Bereich. Aber eine Kritik, eine Gesellschaftskritik ist natürlich immanent, immer wichtig. Wir haben gerade die größte Krise, wie es heißt, seit 60 Jahren. Und da in dieser Krise muss man sich auch zurechtfinden, sollte man sich zurechtfinden, sollte man gucken, wie sind andere mit Krisen umgegangen. Ja, ich glaube, da gibt es ganz viele Anknüpfungspunkte. Was erwartet die Gäste heute Abend? Sie hatten es ja schon kurz angesprochen, Schauspieler, ja, Musik. Was ist da genau zu erleben? Von welchen Autoren vielleicht auch? Es ist eine ganze Reihe Autoren, die alle aufzuzählen geht gar nicht. Aber die bekannten so Franz Werfel, Trakel, Hülsenberg, Beck und so weiter. Das sind eine ganze Menge, die von Corinna Breite, ich darf sie ja mal nennen, Corinna Breite, Oliver Breite und Jochen Gehle vorgetragen werden, die beiden Musiker. Gerald Rabe und Andreas Gensch, das sind die verfolgten Formorchester, so nennen die beiden sich. Wir haben zusammen einen Abend gestaltet, der sozusagen die Texte musikalisch unterlegt, vielleicht dadurch noch expressiver machen. Ich glaube, es ist eine ganz spannende Geschichte, die Texte neu zu entdecken, neu zu erleben. Die meisten werden sie erstmalig hören, denke ich. Sie sind ja nicht so verbreitet. Kenner oder Insider haben immer schon Lust gehabt, diese Texte zu lesen. Zu DDR-Zeiten sind sie nun auch nicht gerade so ganz flächendeckend verlegt worden, obwohl sie gab es und sie konnte man lesen. Also das ist nicht jetzt eine ganz neue Entdeckung nach der Wende sozusagen. Okay, dann danke ich fürs Gespräch. Ein dicker Junge spielt mit einem Teich. Der Wind hat sich in einem Baum gefangen. Der Himmel sieht verbummelt aus und bleich, als wäre ihm die Schminke ausgegangen. Auf lange Knicken, schief herabgebückt und schwatzend kriechen auf dem Feld zwei Lahme. Ein blonder Dichter wird vielleicht verrückt, ein Pferdchen stolpert über eine Dame. An einem Fenster klebt ein fetter Mann. Ein Jüngling will ein weiches Weib besuchen. Ein grauer Klon zieht sich die Stiefel an. Ein Kinderwagen schreit und Hunde fluchen. Die Menschen stehen vorwärts in den Straßen.
und sehen auf die großen Himmelszeichen, wo die Kometen mit den Feuernasen um die gezackten Türme drohend schleichen, und alle Dächer sind voll Sternedeuter, die in den Himmel stecken große Röhren, und Zauberer wachsend aus den Bodenlöchern im Dunkel schräg, die ein Gestirn beschwören. Selbstmörder gehen nachts in großen Horden, die suchen vor sich selbst ihr verlorenes Wesen, gebückt in Süd und West und Ost und Norden, den Staub zerfegend mit den armen Besen. Schneeflocken fallen. Meine Nächte sind sehr laut geworden und zu starr ihr Leuchten. Alle Gefahren, die mir ruhmvoll deuchten, sind nun so widrig wie der Winterwind. Ich hasse fast die helle Brunst der Städte. Wenn ich einst wachte und die Mitternächte langsam zerflammten, bis die Sonne kam, wenn ich den Prunk der weißen Huren nahm, ob magrer Prunk mir endlich Lösung brächte, war diese Grelle nie und dieser Gram. Sehnsucht ist wie dunkles Wasser, aufgestaut vor Schleusentoren, in Mittagsstille hingelagert, reglos lauernd, begierig auszubrechen, Sommersturm, der schwer im Hinterhalt geladener Wolken hält. Wann kommst du, Blitz, der ihn entfacht, mit Lust befrachtet, Fähre, die weit der Wehre starre Schenkel von sich sperrt. Ich will dich zu mir in die Kissen tragen, so wie Garben jungen Klees in aufgelockert Land. Ich bin der Gärtner, der weich dich niederbettet, Wolke, die dich übersprengt und Luft, die dich umschließt. In deine Erde will ich meine irre Glut vergraben und sehnsüchtig blühend über deinem Leibe auferstehen. Diamanten wandern übers Wasser. Ausgereckte Arme spannt der Falbe Staub zur Sonne. Blüten wiegen im Haar, geperlt, verästelt, Spinnen, Schleier, duften, weiße, matte, bleiche Schleier, rosa, scheugedämpft, verschimmert, zittert Flecken, Lippen, Lippen, durstig kraus, heiße Lippen, Blüten, Blüten, Küsse, Wein, roter, goldener Rauscher, Wein, du und ich, ich und du, du. Bist du es denn, groß aus dem Weltraum nachts, der Spiegel ist, tönt dein zerwehtes Bildnis in meine Seele, die Sterne durchziehen harfend deine Brust, du aber. Du glänzt vielleicht versehnt im weißen Federbett, Traum liegt dir hart im Schoß. Oder ein junger Liebling zieht fühlsam mit zeichnendem Finger die festen Runden deiner Brüste nach. Ihr seid sehr heiß und schöne Raubtierflecken zieren eure Rücken. Thank you.
braun wie Cognac. Braun wie Laub. Rot, braun, Malaiengelb, D-Zug, Berlin, Trelleborg und die Ostseebäder. Fleisch, das nackt ging, bis in den Mund gebräunt vom Meer. Reif gesenkt zu griechischem Glück in Sichelsehnsucht. Wie weit der Sommer ist, vorletzter Tag des 9. Monats schon. Stoppel und letzte Mandel lechzt in uns. Entfaltungen, das Blut, die Müdigkeiten. Die Georginennähe macht uns wirr. Ist etwas für eine Nacht. Und wenn es schön war, noch für die nächste. Und dann wieder dieses bei sich selbst sein, diese Stummheit, dieses getrieben werden. Meine Frau ist etwas mit Geruch, unsägliches. Stirb hin, Resede. Darin ist Süden. Hirt und Meer. An jedem Abhang lehnt ein Glück. Frauen hellbraun taumelt an Männer dunkelbraun. Halte mich, du. Ich falle. Ich bin im Nacken so müde. Oh, dieser fiebernde, süße, letzte Geruch aus dem Garten. Masten ragen aus dem grauen Wall wie ein verbrannter Wald ins frühe Rot, so schwarz wie Schlacke. Wo das Wasser tot zu speichern stiert, die Morsch und im Verfall. Dumpf tönt der Schall, da wiederkehrt die Flut den Kai entlang. Der Stadtnachtspüllicht treibt wie eine weiße Haut im Strom und reibt sich an dem Dampfer, der im Docke ruht. Staub. Obst, Papier, in einer dicken Schicht, so treibt der Kot aus seinen Röhren ganz. Ein weißes Tanzkleid kommt, in fettem Glanz ein nackter Hals und bleiweiß ein Gesicht. Die Leiche wälzt sich ganz heraus, es bläht das Kleid sich wie ein weißes Schiff im Wind. Die toten Augen starren groß und blind zum Himmel, der voll rosa Wolken steht. Das lila Wasser bebt von kleiner Welle, der Wasserrattenfährte. Die bemannen das weiße Schiff. Nun treibt es stolz von dannen, voll grauer Köpfe und voll schwarzer Felle. Die Tote segelt froh hinaus, gerissen von Wind und Flut. Ihr dicker Bauch entragt dem Wasser groß, zerhüllt und fast zernagt, wie eine Grotte dröhnt er von den Bissen. Sie treibt ins Meer. Ihr salutiert Neptun von einem Wrack, da sie das Meer verschlingt, darinnen sie zur grünen Tiefe sinkt, im Arm des feisten Kraken auszuruhen. Dr. Ben, ich weine, meine Träume fallen in die Welt. In meine Dunkelheit wagt sich kein Hirte. Meine Augen zeigen nicht den Weg wie die Sterne. Immer bettle ich vor deiner Seele. Weißt du das? War ich doch blind. Dächte dann, ich lag in deinem Leib. Alle Blüten täte ich zu deinem Blut. Ich bin viel reich. Niemand wer kann mich pflücken. Oder meine Gaben tragen heim.
Ich will dich ganz zart mich lehren. Schon weißt du mich zu nennen. Sieh meine Farben, schwarz und Stern. Und mag den kühlen Tag nicht. Der hat ein Glasauge. Alles ist tot. Nur du und ich nicht. Oh, du, Geliebte meiner 27 Sinne, ich liebe dir. Du, deiner, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Das gehört, Klammer auf, beiläufig nicht hierher. Wer bist du, ungezähltes Frauenzimmer? Du bist du? Die Leute sagen, du wärst, lass sie sagen, sie wissen nicht, wie der Kirchturm steht. Du trägst den Hut auf deinen Füßen und wanderst auf die Hände. Auf den Händen wanderst du. Hallo, deine roten Kleider in weiße Falten zersägt. Rot liebe ich, Anna Blume, rot liebe ich dir, du, deiner, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Das gehört, Klammer auf, beiläufig, Klammer zu, in die kalte Glut. Rote Blume, rote Anna Blume. Wie sagen die Leute? Preisfrage. Erstens, Anna Blume hat ein Vogel. Zweitens, Anna Blume ist rot. Drittens, welche Farbe hat der Vogel? Blau ist die Farbe deines gelben Haares. Rot ist das Girren deines grünen Vogels. Du schlichtes Mädchen im Alltagskleid, du liebes grünes Tier, ich liebe dir. Du, deiner, dich, dir, ich, dir, du, mir, wir. Das gehört, Klammer auf, beiläufig, Klammer zu, in die Glutenkiste, Anna Blume. Anna, ich träufle deinen Namen, dein Name tropft wie weiches Rindertalg, weißt du es, Anna, weißt du es schon, man kann dich auch von hinten lesen und du, du herrlichste von allen, du bist von hinten wie von vorne, Rindertalg träufelt streicheln über meinen Rücken. Anna Blume, du tropfest hier. Ich liebe dir. Weinen in der Welt, als ob der liebe Gott gestorben wäre. Und der bleierne Schatten, der niederfällt, lastet grabesschwer. Komm, wir wollen uns näher verbergen. Das Leben liegt in aller Herzen. Wie in Särgen. Du, wir wollen uns tief verbergen.